Litt und Trautix 27 Semikolon ist ein Selibe, Galote würdig dankt Ehemann Sedo. Auf seine Unterstützung kann sie immer zählen. Bereits seit sechs Jahren ist Galote würdig, 39, jetzt mit Rapa Sedo, 37, verheiratet. Und obwohl sie in der ersten Folge von Let's Dance verriet, dass ihr Mann ihr erst live vor Ort die Daumen drücken will , kann sie sich sicher sein, dass er ihr auch aus der Ferne grenzenlos zur Seite steht. . Prompt lässt sie ihren Glücksgefühl in einer ebenso niedlichen Instagram-Story freien Lauf, mein Mann ist der Beste. Ich liebe dich, kommentiert sie einen Screenshot des Posts ihres Liebsten. Dabei Stand des Rappers hat definitiv gefruchtet. . Galote und ihr Tanzpartner Valentin Lusin, 31, konnten mit ihrem langsamen Walzer zu Arm-Moment Ligeltes von Leona Levis, 32, nicht nur 24 Euro-Punkte abräumen, sondern offenbar auch zahlreiche Zuschauer in ihren Bann ziehen. . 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